Mal schön uff Sendung, oder wie? Na dann habe die Ehre. Schön, dass du eigeschalten hast. Starten mer gleich mal fett durch. Oh fuck. Nach der Ladezeit. Starten mer. Lol. Weißt. Wär vielleicht schön, wenn die Ladezeit net so lang wär. Wär der Spaß e bissel optimaler. Ja, haben mer's jetzt da. Danke. Ich habe einen feindlichen Soldaten in eurem Bereich gesichtet, Over. Scheiße, wir haben gerade die Führung verloren. Los jetzt! Schauen mer schnell, wie laut das mer ballern. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Nimm dir diese Munition! Da darf man leiser machen. Wahrscheinlich. Ja, danke dafür. Ja, hallo. In eurem Gebiet ist ein feindlicher Soldat. Rückt mit äußerster Vorsicht weiter vor. Over. Ja, dann legen mer mal los. PKP bashen, Alter. Was ist da los? Okay, wegrasiert. Gehen alle auf. Fällt mir grad auf. Aua. Oh. Ja, grad da. Oh, da mehrst du dir. Alter, ist in Ordnung. Ja, so eine dreckigen owichsten, oreidigen Dreckswaffen. So, wo ist der Grattler? Da ist einer wahrscheinlich. Komm wieder zurück! Sofort! So, wegrasiert. Merkst du ja gleich. Lol. Wiedererhaltung hat er net, oder? Braucht er net. Aber was sind wir mit der LSAT? Die haben wir nämlich schön zusammenbastelt auf Stealth einsetzen. Jetzt aber. Drecksau. Dummer Scheiß. Aua. Wir haben halt nicht so gut unterwegs. Ich hab die unterstützende Rolle. Ah, oh. Ah, gut so. Oh, keine Health Packs irgendwo in der Nähe? Scheiße. Autsch. Kampfschnitzel 01, Alter, ich glaub's net. Alter, mehr kommen da um mich. Bist du Killermaschine? Nimm deine Munition, Mann! Ja, läuft bei euch. Ich kann sagen, dann spielen wir einmal, was weiß ich, was weiß ich, M4A3. So, so macht man das mit den Granaten jetzt. Ja, total schön von hier. Auenland, Alter. Jetzt geht's aber bergauf. Auf 2000. Futzen wir rein, starten wir los. Alter, ihr mit eure Unterstützungskills da, hey, ich glaub's net. Schon wieder die Wichser, Sakra, die. Dann probieren wir's halt mit Snipen. Ah ja, beruhig dich, Peter. So, mal schauen, ob's die Sniper wieder tut. Ja, da kriegen wir wahrscheinlich keine unterstützende Position, sondern eine tötende. Ja, Gott sei Dank. Ja, ja, der Wichser, der hat keine Niederhaltung gekriegt. Entweder ich hab gelaggt oder er hat gelaggt, auf jeden Fall ist er gestorben. Gestorben. So. Bashen wir erstmal daher. Das kommt gleich von da oben, ey. Das sieht man schon. Das sieht man schon auf der Karte, Alter. Jetzt die stumpfsinnigen Bastarde, ey. Oh, leck mich. Mad Max. MTAR Bashing, Alter. Gut, ich war vor 30 Sekunden noch der festen Überzeugung, dass ich da nicht drauf komm. So. Autsch. Aber jetzt dürfen wir viel anstrengen, damit wir da nicht abnippeln. So, ab in den Nahkampf, Bulli. Sonst wird eigentlich was weitergehen. Will die uns jetzt umrunden oder wie schaut das aus bei denen? Ja, wo kommen denn die Kugeln schon wieder her? Alter, ich komm auf keine Waffen klar grad. Bei dem ersten. Scheißdreck, Alter. Weil ich mein, ich hab jetzt eine Teamunterstützung, die mir da wegen Schnitzel helfen da. Bei mir läuft ja was schief. Ja, da läuft was schief. Für nix mehr, da ist ja. So, haben wir die, da ist. Gehen wir ein bisschen pumpen. Alter, ja, leck mich am Arsch, jetzt steckt er da drin. Kommt der da raus? Oder nicht? Oder nicht? Ah, das war wieder schad. Ah, das müsste jetzt mit der Pumpgun da rum gehen. Au. Ja, die campen da, dann lassen wir's lieber. Steigen wir wieder so ein. Ja, ab in die Container. Ab ins traute Heim, da die mir behaupten. Oder nicht? Schaut's nicht aus, ne? Ja, da haben wir noch ein wenig Zeit. Jetzt pass auf, das wär jetzt Zwingmann. Ja, ja, gut so. Scheiße, schlägst. Mei, mei, mei. Scheißdreck. Wo geht's los, ey? Spawns gleich und der schweren Beschuss. Was ist denn das für ein Wichser? Jetzt geht's aber los, ey. Habt ihr alle keine Niederhaltung oder wie schaut's aus bei euch? Herrgott. Hier, deine Kugeln, Mann. Oh, fuck. Oh, fuck. Und? Siehn wir, wie was stehen. Oder auch nicht. Das Kampfschnitzel, Alter, echt ein geiler Name. Es gibt ja einen Kampfkeks, den kenn ich, aber das Kampfschnitzel, das kenn ich nicht. So. Scheiß Nottenbrille, Alter. So, mal schauen, wie wir jetzt weiterkommen. Ja, Herrgott. Ja, was ist los mit dir? Am ersten. Ja, jetzt fühlt es sich schon besser, wenn man rein mit dem ist. Boah, ich komm gar nicht mehr drauf klar hier auf den Schranz. Ja, was musst denn spielen, damit du gut bist? Sag mal, sagt mir das mal einer. Also nicht, dass du gut bist, du brauchst ja keinen Skill, das haben ja die wenigsten. Aber dass du richtig Kills machst. Hab ich grad Kill zweimal gesagt oder hab ich Skill und Kill gesagt? Oh, du Wichser, Alter, das ist. So ist es aber räudig, ey. Hier ist ein Medikit. Ja, was ist das? Mittlerweile hab ich das auch zulegen können. So, hier oben jetzt noch ein, der andere fliegt wieder durch den Boden, der, hey, Alter, schaut euch aus. Was ist denn los bei dem? So, mit der G3 geht's los, oder? Wir war zuletzt grad einmal Kill. 2000 Dank, jetzt 10 Euro. Und ich Scharfschützen. Jetzt stehen wir auf und jetzt laufen wir, ja, sonst sind wir gleich am Arsch. Ja. So, jetzt. Ja, lecker Paus. So wie damals, ey. Das ist ein Nottenbrett, ey. Die erste Hilfe ist unter dir. Nimm. Unter dir ist jetzt vielleicht nicht das Wort, was man hernehmen soll, wenn man auf dem Grund steht. So, so macht man es mal an Land. Achtung, in eurem Einsatzgebiet ist ein feindlicher Soldat. Rückt mit äußerster Vorsicht weiter vor. Over. Überrascht mich jetzt schon, oder? So, jetzt geht's aber los. Jetzt haben wir den Platz gefunden. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh fuck. Oh, jetzt geht's los. Jetzt werd ich abgesniped. So, lala. Wenn man vom Mund ausgeht, dann geht man vom Mund aus. So, ich bin grad langsam in die Seite. Drüben. So, Jokerschuss. Ich sag dir gleich, so schnell gehen wir vom net aus. So, weg mit dir, du Sau. Wo is der nächste? Oh, Scheißdreck. Und den drauf, oder? So macht man das. Habts den gesehen? Der hat jetzt sakrisch rasiert. Ja, Schuss. Jetzt hab ich gesehen. Spät. Scheißdreck. Scheiß Kampfschnitzel, Alter. Oh, was ist jetzt das? Vierervisier da. Packen wir aus, natürlich wieder auf, oder wie? Wahrscheinlich schaff ich das nimmer auf und mit dem Vierervisier verkacken wir wieder. Das kenn ich wieder, die Sachen hier. Das ist eine Grattel. Alter, keine Niederhaltung, der Depp. So, spackst wir uns den Notzustand. Wo spackst du, wo spackst du? Ist der was nicht, der kämpft mit dem schallgedämpften Sniper. Ah, Gott sei Dank. Wo sind jetzt eigentlich vier Grattler in der? Ja, schauen wir da mal weiter. Gott sei Dank. Ich hab grad Flüchtlingspolitik, wollt ich sagen. Und dann geht's los. Flüchtlingspolitik wird auch ziemlich eng jetzt heutzutage, weil die Merkel, die wird auch schon islamistisch, haben wir gesehen. ZDF oder so. Schauen wir mal, wie's weitergeht. Marihuana soll ja auch legalisiert werden. Also wurscht wär's mir auch, also. Wie ich sag, ich bin dafür, du sagst gleich, ja, nein, scheiß Junkie, kannst du gleich schleichen, und ich sag, ich bin dagegen, ja, da bist du überhaupt gegen Junkies und so. Grattler schlechte, also ich enthalte mich da jetzt mal. Ja, schau mal, dass du schlägst, Alter. Ja. Jetzt aber. Ja, Gott sei Dank. Orange. Depp. So, jetzt tut's so weh. Gelaufen wird und geschossen und gestanden und, keine Ahnung, genossen, ja sicher. Nicht gelaufen und geschossen, sondern gestanden und genossen. Und das war bei einer gescheiten, saftigen Halben. So. Ja, ein richtiger Bayer, ey. Nein, ich bin jetzt noch ein, du Depp, schau, dass du schlägst. Ah, Gott sei Dank, bist du bescheuert oder so? Ja, was ist denn der Scheiß jetzt? Scheiß auf alles, was steht hier. Darum treffe ich dich. Was liegt denn hier? Ich hab gleich So, jetzt da hinten, ja, ein bissel Distanz. Ich war grad am Nachladen, du Depp. So, hab's freigeschalten. Jetzt geht's aber los. Ich muss zum Vorgehen. Ja, wo haben die Zinsen so Asylanten heim, oder wie? Ich hab gar nicht gesehen, oder? Far away. Sorry. Ja, gescheit, eine Gosch rein, ja. Was du mit meinem Spesel machst, das mach ich mit dir, du Kreisliger. Hochgraadiger Grattler, Alter, ey. Ja, hast du dir Krampf jetzt? Wie hat er denn das gemacht? Da haben wir noch eine Dreischusswaffen, gell? Die ist auch noch Dreischuss. Dreischuss ist geil. Oh, Battlefield. Die ganzen angrenzenden Wichser da alle Vollautomatik rumlaufen. Und du, wenn du die mit der Dreischoss rasierst, dann schon das Feucht Bleck, gell? Übrigens, ich spiel eigentlich nie Dreischuss. So, jetzt grad. Ah, Gott sei Dank. Oh, mit Dreischuss, so geht's ziemlich gut, also, bitte mal schon gescheit durch. So, ja. Wo schaut mir grad, Leute? Ja, haben wir mal schon das gehört. Ja, da sehen wir den Wichser da und den dahinter auch gleich, der andere schießt schon da. Und haben wir gewonnen oder verloren? Jawohl, so macht man das im Auenland, hey. Schaut euch das an. War jetzt so mittelprächtig gespielt, aber ja, rasiert haben wir's trotzdem. Also ihr Grattler, haut's rein, spielt's Dreischuss. Und rasiert's alles weg. Ja, 20.000 Punkte. So, die Statistik 1:3. Passt. Haut rein. Also, sag ich euch, haut's rein und sauft's a halbe.